Emily Carter war es gewohnt, jeden Morgen auf den Wegen rund um den Lake Windermere zu joggen, wo die Natur stets friedlich war. Die frische Sommerluft umhüllte die ruhige Oberfläche des Sees und spiegelte das helle, weiße Sonnenlicht wider, das durch das üppige Grün des Laubes drang. Emilys Schritte waren gleichmäßig, ihre Atmung ruhig und ihr Geist völlig entspannt im vertrauten Rhythmus. Die kurzen grünen Grashalme am Straßenrand wiegten sich sanft in der leichten Morgenbrise. Die spiegelglatte Oberfläche des Sees ließ Emily glauben, dass heute nur ein weiterer gewöhnlicher Lauf bevorstand. In diesem Moment ertönte ein seltsames, unregelmäßiges und heiseres Geräusch, das die Stille durchbrach. Emily verlangsamte ihre Schritte, ihre Ohren spitzten sich, als sich das Geräusch deutlicher wiederholte. Es war weder Vogelgesang noch die vertrauten Geräusche der Natur rund um den See. Sie blieb stehen, den Blick auf das schlammige Ufer des Sees in der Ferne gerichtet. Eine Mischung aus Neugier und Angst veranlasste Emily, sich der Geräuschquelle zu nähern. Als sie sich dem Ufer näherte, erstarrte Emily angesichts des Anblicks, der sich ihr bot. Ein weißer Schwan lag am Ufer des Sees, aber sein ganzer Körper war mit dickem, schwarzem Schlamm bedeckt. Sein rein weißes Fell war unter dem trockenen, rissigen Schlamm kaum wieder zu erkennen. Der lange Hals des Schwans hing schlaff herab und bewegte sich schwach und verzweifelt. 3 weitere Schwäne standen in der Nähe, riefen unaufhörlich laut und blickten zu dem in Not geratenen Schwan hinüber. Ihre Laute hallten unaufhörlich wider, wie stumme Hilferufe. Der Schwan lag im Schlamm, stöhnte schwach und atmete schwer unter der sengenden Sommersonne. Emily spürte deutlich, wie die Erschöpfung ihr die letzten Energiereste raubte. Der Schlamm klebte fest an seinem Körper und hinderte das Tier daran, sich zu befreien. Emilys Herz sank, als ihr klar wurde, dass jede Verzögerung dieses Leben kosten könnte. Ohne weiter nachzudenken, krempelte Emily ihre Hosenbeine hoch und trat in den kalten Schlamm am Ufer des Sees. Der weiche Schlamm sank tief unter ihre Füße ein und machte jeden Schritt schwierig. Emily bückte sich und näherte sich vorsichtig dem erschöpften Schwan. Vorsichtig umfasste sie seinen langen Hals und versuchte, sich festzuhalten. Der Schwan leistete keinen Widerstand, sondern stieß nur ein leises Stöhnen aus, als ob er sein Schicksal akzeptierte. Mit all ihrer Kraft zog Emily das Tier aus dem dicken Schlamm. Ihr durchnässter und schwerer Körper hätte sie beinahe nach vorne kippen lassen. Schließlich wurde der Schwan auf das kurze grüne Gras gebracht. Emily kniete sich hin, ihre Hände zitterten leicht, während sie nach Lebenszeichen suchte. Unter dem kalten Schlamm schlug dieses winzige Herz noch immer schwach. Emily schöpfte schnell mit beiden Händen Wasser aus dem See und wusch vorsichtig den Schlamm vom Körper des Schwans. Das Wasser floss hinab und riss dabei Klumpen schwarzen Schlamms mit sich, wodurch nach und nach das weiße Fell darunter zum Vorschein kam. Der Schwan lag still da, aber seine Augen zuckten bei jedem Waschgang leicht. Emily ging geduldig weiter, obwohl ihre Kleidung durchnässt und mit Schlamm bedeckt war. Das helle Sonnenlicht, das sich im Wasser spiegelt, verleiht der Szene Klarheit und Realismus. Die letzte Schlammschicht wurde vom Hals und Kopf des Schwans abgewaschen. Seine Atmung wurde regelmäßiger, wenn auch immer noch sehr schwach. Emily erkannte, dass es zu gefährlich war, es hier zu lassen. Sie beschloss, den Schwan mit nach Hause zu nehmen, obwohl sie so etwas noch nie zuvor getan hatte. In diesem Moment begriff Emily, dass sie die Verantwortung für dieses Leben übernommen hatte. Emily hielt den Schwan in ihren Armen und schützte sorgsam seinen Hals und Körper vor weiteren Verletzungen. Wasser tropfte von ihrem nassen Fell auf den Weg, der zu ihrem kleinen Haus führte. Der Garten hinter dem Haus lag in sanftem Sommerlicht. Emily stellte den Schwan in den alten Holzschuppen, wo sie normalerweise ihre Gartengeräte aufbewahrte. Eine Schicht trockenes Stroh wurde hastig auf dem Boden ausgebreitet, um eine weiche Liegefläche zu schaffen. Sie schaltete die Heizung ein, und ein warmes, gelbes Licht hüllte den kleinen Raum ein. Direkt neben dem Schwan wurde eine Schale mit sauberem Wasser und eine kleine Menge Futter aufgestellt. Emily setzte sich und beobachtete still jede noch so kleine Bewegung. Der Schwan lag still da, aber seine Atmung war weniger angestrengt geworden. In diesem Moment spürte Emily einen Hoffnungsschimmer aufkeimen. Nachdem der Schwan eine Weile gewärmt worden war, bewegte er sanft Kopf und Hals.
Emily bemerkte, dass seine Augen deutlicher geöffnet waren als zuvor. Das Tier trank langsam das Wasser, jeder Schluck klein, aber voller Anstrengung. Emily lächelte erleichtert, als sie sah, dass es anfing, ein wenig zu essen. Das Nachmittagslicht strömte durch die Schuppentür und beleuchtete das nun viel sauberere Fell. Das Leben kehrt langsam in diesen müden Körper zurück. Am späten Nachmittag konnte der Schwan langsam aufstehen. Es trat in den Hinterhof hinaus und trabte über das kurze grüne Gras. Emily stand da und schaute zu, während sich in ihrem Herzen ein Gefühl des Glücks ausbreitete. Sie beschloss, es morgen wieder in den See zu werfen. Am nächsten Morgen trug Emily den Schwan zurück zum vertrauten Seeufer. Das Wasser glitzert unter der kräftigen Sommersonne des Lake District. Emily ließ den Schwan vorsichtig im See frei. Es schwamm schnell davon und verschmolz mit dem im klaren Wasser wartenden Fischschwarm. Emily stand lange Zeit da, überzeugt davon, das Richtige getan zu haben. Am Nachmittag, während sie im Garten arbeitete, sah sie überrascht eine ihr bekannte weiße Gestalt. Der Schwan stand still im Garten und zeigte keinerlei Anzeichen von Angst. Emily ging hinüber und streichelte sanft seinen Kopf, sie spürte sein absolutes Vertrauen. Der Schwan senkte den Kopf und verharrte still unter ihrer Hand. Emily verstand, dass es sich entschieden hatte, zurückzukommen. Emily beschloss, den Schwan zu behalten und ihm ein Nest im Schuppen zu bauen. In den darauffolgenden Tagen lebte es ganz natürlich zwischen dem Garten und dem Teich. Emily brachte regelmäßig Futter für die Schwäne, und nach kamen die ersten Schwanenbabys zur Welt. 3 Monate vergingen, und der Schwan legte seine Eier in das warme Strohnest. Emily verfolgte jeden Tag, ihr Herz voller Vorfreude. Eines Morgens begannen die Eier dann zu reißen. Die 5 kleinen Schwäne wurden nacheinander geboren, winzig und schlankgrau. Aufgeregt plapperten sie, während sie ihrer Mutter durch den Garten hinter dem Haus folgten. Emily setzte sich ins Gras und fütterte die Schwanenfamilie in der Sommersonne. Der Anblick vermittelte ihr ein Gefühl von Frieden, das sie zuvor noch nie erlebt hatte. Emily teilte ihre Geschichte zusammen mit einigen einfachen Fotos in den sozialen Medien. Die Geschichte verbreitete sich schnell und erregte großes Aufsehen. Dieser Akt der Freundlichkeit zwischen Mensch und Natur wurde mit Tausenden von Komplimenten bedacht. Der kleine Garten am See ist inzwischen zur Heimat einer Schwanenfamilie geworden. Nachmittags saß Emily oft da und beobachtete sie beim Schwimmen im Sonnenuntergang. Der Schwan, einst erschöpft, ist nun zu einer starken Mutter geworden. Die Jungtiere wuchsen sicher inmitten des vertrauten Sees und Gartens auf. Emily verstand, dass Freundlichkeit manchmal Bindungen schafft, die schwer zu erklären sind. Ihr Leben veränderte sich ab jenem schicksalhaften Morgen auf subtile Weise. Und der Windermere See wird für immer der Ausgangspunkt einer Geschichte voller Liebe sein.